Hallihallo, ihr Lieben, was ich euch heute zeigen möchte, sind selbstgemachte, schnelle Zuckerstreusel. Einfach mal nicht ins Geschäft gehen und kaufen müssen, sondern einfach selbst gemacht, schnell und einfach und Spaß macht es außerdem noch. So sieht das Endergebnis aus. Ich habe nur Rot, Grau und Blau gemacht. Ich habe allerdings auch Herzen gemacht. Schaut mal hier. Finde ich auch sehr, wie zeige ich es denn am besten? Sehr, sehr, sehr schön. Finde ich, die sind sehr schön geworden. Schaut mal. Genau, ging schnell, hat wirklich Spaß gemacht. Und sie sind halt selbst gemacht und was Besonderes, finde ich. Vielleicht habt ihr Lust und im Nachfolgenden zeige ich euch, wie ich es gemacht habe, zeige euch das Rezept und wünsche euch viel, viel, viel Spaß beim Nachmachen.